Jo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal und wir sind jetzt hier mal wieder in der Lobby und ihr seht schon heute ist ein neues Skin reingekommen und wir werden uns den jetzt wieder mal holen und mal schauen. Ja, soviel zu dem Skin. Der Skin selbst sieht sehr sehr fresh aus, muss ich sagen, aber nur ohne Maske. Mit Maske fühle ich den halt gar nicht. Ist Geschmackssache, ohne Maske fühle ich den anders. Mit ist der einfach nur scheiße. Dann kommen wir zu dem Bag Bling. Das Bag Bling ist meiner Meinung nach sehr sehr fresh, aber nicht zu diesem Skin. Also das Bag Bling würde ich dann eher zu anderen Skins spielen. Zu dem Skin eher weniger. Dann die Pickaxe ist somit das Niceste und die haben wir auch schon lange in den Datenfalls und ist jetzt hier im Shop passend auch zu Wolverine und mit Charlie haben sie da auch einige Animationen gemacht und jetzt hier auch noch eine Lackierung, die auch gar nicht mal schlecht ist, muss ich sagen. Nicht schlecht, nicht schlecht, muss ich sagen. Hat Fortnite wieder mal ein nices Paket rausgebracht. Das Ganze werden wir jetzt erstmal anschauen. Also ich würde sagen, ich erstelle mir dann allein eine Skin Kombi und wir sehen uns dann wieder in der Runde. Let's go. Musik I don't wanna be the reason why Every time I walk out the door I see him die a little more inside I don't wanna hurt him anymore I don't wanna take away his life I don't wanna be A matter of world Feel it in the air As I'm doing my hair Preparing for another day A kiss upon my cheek As he reluctantly As if I'm gonna be hourly I say I won't be long Just hanging with the girls A lie I didn't have to tell Because we both know Where I'm about to go And we know it very well And I know that he knows I'm unfaithful And it kills him inside To know that I'm happy With some other guy I can see him dying I don't wanna do this anymore I don't wanna be the reason why Every time I walk out the door I see him die a little more inside I don't wanna hurt him anymore I don't wanna take away his life I don't wanna be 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 How do you fall in love Harder than a bullet could hit ya Musik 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 Diese App wird mich bestimmt noch ganz schön aufzureppen. Hey, ich will unbedingt... Musik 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 Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. BR 2018